Friedrich Hölderlin, Die Entscheidung. Textherstellung D.E. Sattler. Diese Textherstellung, Die Entscheidung, ist eine alternative Version des Gedichts, was ich in der ersten Staffel unter dem Titel Die Titanen eingesprochen habe. Die Entscheidung. Dem Fürsten. Lass in der Wahrheit immer da mich bleiben, König zu Jerusalem, niemals im Unglück, jenes wegen sagen etwas dran schuldig. Ähnlich dem Manne, der Menschen frisset, ist einer, der lebt ohne ein Gewissen. Und Schatten beschreibend hätt er der Augen Zorn. Denn es haben, wenn einer der Sonne nicht traut und von der Vaterlandserde das Rauschen nicht liebt, ein Feldherr oder ein Mann uns vorgegeben, unheimisch diesen die Todesgötter. Vatersegen aber bauet den Kindern Häuser. Aber zu singen den Helden und zu schauen die Länder ist dir gegeben. Gehet ihr aus eurem Feindseligkeitsrechte heraus, um zusammen zu sein. Was kann man aber von Fürsten denken, wenn man vom Nachtmahl so wenig hält, dass man Sünden 5 Jahre oder 7 nachträgt? Fast hatte Licht meines Tags, tief furchend der Tag von deinem Herzen, mein Kurfürst, mich hinweggeschwatzt und auch die süße Heimat, wo viel Blumen blühen gesehen, als im Gesetze deiner Garten, in der Gestalt des Erdballs, der müde Sohn der Erd. Streife blauer Lilien, meinest du der Arbeit vom Künstler allein oder gleich dem Hirsch, der schweifet in der Hitze? Narzissen, Ranunklen und sie ringen aus Persien, Nelken gezogen perlenfarb und schwarz und Hyazinthen, wie wenn es riechet, wo statt Musik des Eingangs Liebende, mein Sohn, vergessen sollen, einzugehen, Verhältnis. Nicht ohne Einschränkung tu es braun oder blau. Der Meister aber in der Weinstadt bleibet im hohen Stil, im Jaunerloch gebildeter Herren zu reden. Wir singen aber den Schicksalhügel, nämlich wie bei Nacht, wenn einer mit Trommeten reiset oder mit Fackeln. Darum auch hast du Rätsel gesendet, heilig sind sie, die glänzenden. Wenn aber alltäglich die himmlischen und gemein das Wunder scheinen will, wenn nämlich wie Raub Titanenfürsten die Gaben der Mutter greifen, hilft ein Höherer ihr.
Nicht ist es aber die Zeit. Noch sind sie unangebunden. Göttliches trifft Unteilnehmende nicht. Dann mögen sie rechnen mit Delphi. Indessen aber an meinem Schatten richt ich und spiegel die Zinne meinem Fürsten. Die Hüfte unter dem Stern und kehr in Hahnenschrei den Augenblick des Triumphs. Vom Abgrund nämlich, keine Polacken sind wir, und gegangen Matonhorkon, der Gelehrten halb, in Zweifel und Ärgernis. Denn sinnlicher sind Menschen in dem Brand der Wüste, lichttrunken, und der Tiergeist ruhet mit ihnen. Bald aber wird, wie ein Hund, umgehen in der Hitze meine Stimme auf den Gassen der Garten, in denen wohnen Menschen in Frankreich. Frankfurt aber nach der Gestalt, die Abdruck ist der Natur, zu reden nicht umsonst nationell, ist des Menschenherz betrüblich. Denn umsonst nicht muss ehren der Geist, der Sonne Peitsch und Zügel. Das will aber heißen das Schicksal. Ein wilder Hügel aber steht über dem Abhang meiner Gärten. Kirschenbäume. Scharfer Otem aber wehet um die Löcher des Felses. Aber schwer geht neben Bergen der frohe Weg. All da bin ich, alles miteinander. Wunderbar aber, über Quelle beuget schlank ein Nussbaum sich, und Beere wie Korall hängen an dem Strauche über Röhren von Holz, ursprünglich aus Korn, nun aber zu gestehen, befestigter Gesang als von Blumen, neue Bildung aus der Stadt, wo bis zu Schmerzen aber der Nase steigt, Zitronengeruch auf, aus der Provence. Und es haben diese Dankbarkeit und Natürlichkeit mir die gaskonischen Lande gegeben. Gezähmet aber noch zu sehen und genähret mich gebraten Fleisch der Tafel und Trauben braune. Längst auferziehen der Mond und Schicksal und Gott, dich aber. O ihr Blüten von Deutschland. O mein Herz wird untrügbarer Kristall, an dem das Licht sich prüfet und gehet bei Hochzeitreigen und Wanderstrauß. Verbotene Frucht wie der Lorbeer, aber ist am meisten das Vaterland. Die aber kost ein jeder zuletzt. Viel täuschet Anfang
und Ende. Das letzte aber ist das Himmelszeichen. Das reißt am stürzenden Strom Berge und Inseln und Menschen hinweg. Wohl hat Herkules das gefürchtet. Aber da wir träge geboren sind, bedarf es des Falken, dem befolgt ein Reuter, wenn er jaget und Feuer und Rauchdampf blüht auf dürrem Rasen den Flug. Ein heimlicher Ort, doch ungemischet darunter, aus guter Brust die Stimme quillet des Fürsten, wenn über dem Weinberg es flammt und schwarz wie Kohlen aussieht um die Zeit des Herbstes der Weinberg, weil die Röhren des Lebens feuriger atmen in den Schatten des Weinstocks. Aber schön ist, die Seele zu entfalten und das kurze Leben Christophori. Denn Naturgang ändert, nicht aber und wenn. Gefäße machet ein Künstler und es kaufet ein Bürger. Wenn es aber zum Urteil kommt und keusch hat es die Lippe von einem Halbgott berührt, da soll er alles hinausführen, außer dem Langen, an eine reine Stätte, da man die Asche hinschüttet und soll's verbrennen auf dem Holz mit Feuer.